Bessie verhält sich ein bisschen komisch. Viele andere Kühe ebenso. So, fertig mit dem Scheiß. Hallo miteinander und herzlich willkommen beim Green Ray Gaming Let's Show. Together Green Ray X5 und Orange Ray X8. Oh, ja. Orange Ray X8. Ja, er macht seit neuem auch Let's Plays. Also mich solltet ihr vielleicht. Okay, nein, keine. Oh, komisch. Aber mal erfreut, euch zu sehen. Ja, genau. Eben, ich mache auch so Let's Plays und so. So, er spielt so Titan. Titan oder Quest Titan. Ah, ja. Ja. Nein. Er spielt so Titan Quest und er macht dann noch so andere Let's Plays, so So From Dust und so. From Dust oder so. Oder so, genau. Also mit Betonung auf oder so natürlich. From Dust ist nämlich so eine Nebensache. Ja. Und eben, wir haben voll jetzt da mal so Let's Plays miteinander zu machen. Und das ist übrigens das erste Infovideo, falls euch nicht auffallen. Also, nein, eben nicht Infovideo. Nein, so ein Let's Show Green Ray X5. People Video. Nein, aber so das erste Real Life. Wir sollten vielleicht mal in die Webcam schauen, wenn ich etwas sage. Ja, Das erste Real Life ja, Infovideo mit Webcam. Eben, wir haben so die SCPs wollen, Let's Playen, mal so zusammen so, und dann haben wir gedacht, wir könnten unsere Reaktionen Ah, ja, genau. und Gesichter so mit Webcam so verewigen. Also das ist natürlich wahrscheinlich ein bisschen lustiger zu schauen, wenn man sieht, was wir gamen und gleichzeitig Webcam-Aufnahmen. Ja. Dann dachte ich aber, mache ich zuerst mal ein Infovideo mit, ja, so, wo, hey, ist alles verkehrt. So mit So, Informationen. Und so. Nein, mit so Informationen und so wegen Let's Plays und so und ja, so einfach, ja, das nicht so spontan kommt. Und ich wollte sagen, genau, wegen Minecraft. Es ist ziemlich klar, dass alle wollen, dass ich weitermache mit Minecraft. Ich will eigentlich auch weitermachen, aber was genau? Also ich habe ja Let's Play Minecraft gehabt, Let's Play Minecraft Skyblock, Let's Play Together Minecraft, Let's Play Minecraft Adventure Maps Oh. und Let's Play Together Und? Minecraft Adventure Maps. Und ja, eben, da kann ich wahrscheinlich nicht, es ist ein bisschen viel, so vier Minecraft-Projekte oder fünf sogar gleichzeitig. Und Portal 2, genau, Portal 2 mache ich sicher weiter, wenn ich es schaffe, irgendwie den Save zu importieren, weil sonst muss es halt ja auf dem alten PC und direkt nicht gamen. Aber es hat schon gehen, also das Game läuft auch schon und Minecraft läuft ja auch schon. Aber eben, ja, ich muss einfach wissen, bei welchem Save sie soll weitermachen, bei dem Singleplayer soll weitermachen, oder im Multiplayer, oder im Together, oder im, ja genau, den fünf, die ich vorher aufgezählt habe. Ja, da würde ich auch sagen. Ja, genau. Und, ja. Und Chuckmania, Mania Planet, Shootmania. Ja, könnte ich vielleicht auch mal so ein Together oder so machen. Aber nur so Gameplay-Footage, würde ich sagen. Nicht wirklich Let's Play, sondern so Fan. Das ist alles so seitenverkehrt. So. Eben, gell, wenn der Kopf nach rechts tust, oh, jetzt geht er nach links. Oh. Jetzt geht er nach rechts. Ja. Egal, also. Oh. Wir könnten eigentlich machen, dass, ja, nein, wenn ihr irgendwelche Fragen an mich habt oder so, oder an Orange Ray, dann dabei könnt ihr einmal seine Let's Plays anschauen, wenn ihr wollt. Ich muss noch etwas dazu sagen oder so, weil ich meine, die sind sonst schon recht schlecht. Ja. Nein. Nein. Eben ja, eigentlich ja erst gerade angefangen. Also so mit Let's Plays und so. Und dann würde ich sagen, also, ja, keine Ahnung, eben, könnt ihr mich schon gerne unterstützen. Also da ist natürlich immer erwünscht. Nein, sie sind echt noch recht gut, also, am Anfang beim Titan Quest hat er ein bisschen den Sound verkackt, aber nur die ersten 10 Parts. Nein, also, nein, check's mal ein, ich tu wahrscheinlich da mal verlinken oder so. Und ich würde sagen, ja, fangen wir mal an mit diesen Let's Plays und ja, was ich noch sagen? Ja. Ah, genau. In meinem einen Let's Play nämlich eben From Dust oder so. Längt's mal. Ja, was hast du genau da für eine Schleichwerbung einbauen, ey? Also, hast du jetzt auch einen Stift? Oh, da frage ich mich auch. Ja, du kannst nachher weiterschreiben, so schnell. Ja, also, ja, eben. Da wird im Moment wahrscheinlich nicht Eben, dann würde ich sagen, ja, merci fürs Schauen. Danke vielmals für Die Anwesenheit von mir natürlich. Genau, nein, für eure Unterstützung. Ich habe wirklich schon, es hat mich sehr gefreut, dass jetzt, danke für die vielen Abonnenten und so. 80 Abos jetzt. Also wahrscheinlich habe ich es jetzt schon. Also ich habe schon über 80 gehabt, anscheinend. Habe ich zwar nicht mitbekommen, aber Thiago hat es gesagt. Und ja, danke vielmals für eure Unterstützung und so weiter. Und ich hoffe, dass wir das so weitermachen und so. Und jetzt haben wir Ferien. Oh ja. Und darum sind nicht so viele Let's Plays gekommen und so, weil in der Ferien hat man natürlich bekanntlich fast keine Zeit. Ja. Also ich bin jetzt zum Beispiel noch eine Woche in Frankreich gewesen und vorher irgendwo in Chur oder so und ja. Aber ich würde sagen, jetzt kommen sicher ein paar Videos da so mit der Zeit und ja, danke vielmals für eure Unterstützung und ja, für eine gute Let's Play-Zeit. Oh shit. Also, ciao zusammen und Ja, ciao zusammen. Bis in einem anderen Part. Oder bis beim Orange Ray oder ja, bei mir in einem anderen Video. Oder so. Ich bin so auf Klo. Nein, ja, in diesem Sinne, Regnerinnen, würde ich mal sagen, verabschieden wir uns da. Ja. Ja, ist eigentlich nicht so groß, ja. Also merci fürs Einchecken. Bis das Mal. Ciao zusammen. Ciao zusammen. Die alte Bessie verhält sich ein bisschen komisch. Viele andere Kühe ebenso. Nicht. Nein, jetzt fertig mit dem Scheiß. Junge, was machst du? Junge! Hallo miteinander, herzlich willkommen, meine sehr verehrten Damen und Herren, beim Green Ray Out I. Ah, holy shit, ich muss vielleicht in die Webcam schauen. Ah ja, genau, wenn wir die Webcam. Also so. Oder so. Oh shit, meine Tastatur wird noch voll. Aber es ist ja nur das. Die Tastatur. Ich glaube, da muss ich noch ein bisschen rausschneiden oder so, weil sonst. Ja, es ist nicht und so der Text, das ist das Beste. Ja, Das ist immer so geil klatschen. Nach dem Ding, Delirium. Ja. Und das möchte ich kurz.